Psalm 67, dem Chorleiter, ein Lied zur Begleitung mit Seitenspiel, ein Psalm. Gott, sei uns gnädig und segne uns. Er lasse sein Angesicht über uns leuchten, dass man seinen Weg auf der Erde erkennt, seine Hilfe unter allen Nationen. Die Völker sollen dich loben, Gott. Alle Völker sollen dir danken. Nationen freuen sich und jubeln, denn du richtest die Völker gerecht. Du lenkst alle Nationen der Erde. Die Völker sollen dich loben, Gott. Alle Völker sollen dir danken. Die Erde gibt ihren Ertrag. Es segnet uns Gott, unser Gott. Gott wird uns segnen und fürchten wird ihn die ganze Welt. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!